Uno ka live ako. Tama na yung dati. Bakit sa'yo hindi? Hello. Fatima. Magkano nagtrabaho mo sa ano? Nagkasahod ka na? Puro ano? 100 euro? Pero nakaano pa lang siya. Yan. Wag ka. Kasi na-restricted ka eh. Sabi ko, palagi nila nagsisid sa akin ng ano, invoice. Hindi kasi ano ka eh. Kung merong invoice, okay lang. Si Miley kapatid ko, nakaano daw siya, $40. $40. Kapatid ko nga. Keep out vegetables. Bilis niya, no? Paano ba ito? Sabi niya, ate, naka $40 na ako. Sabi ko, malaki pa yun. Sabi niya, Sabi naman na hindi mo na makukuha hanggang hindi 100 ano. yeah. So kapag restricted ka, tapos na. Tanto. Kasi ate, tagal mo na naka-restricted. Kung wag ka mag-ano palo ng palo, ilimit ka kasi restricted ka niyan. Sayang. Ikaw, nakaano ka pa rin. Ba't hindi ka pa rin? Restricted kasi ako eh. Oo nga, tagal na. Hindi na ibabalik. Kasi flag behavior sa'yo, hindi yan. Kasi hindi flag behavior sa'yo eh. Pag flag yun, para malabo. Ha? Si RJ. Ano daw? Paano ba? Tapos na, sabi niya. Punta ka dito. Meron ka kamong tira. Punta ka dito. Saan naggang? Hindi ko alam bangga. Nakaano siya eh, sa Aso. Bluetooth. Misis mo na lang. Sabi niya, habol ka dito. Sabi niya. Marami pa kamong tira. Habol ka. Oh, sige po sa kanya. Habol. Dito. Yung ano ko nga eh, may 50s na ata yun. Biglang na ni Lolo Mita. Tapos sabi ko, paano na yung star ko doon? Oo. Basta lang, mag-ingat ka lang kasi. Tulad din na nakakapuro hat-hat. Nakakapuro to? Ano daw? Live pala ako. Kaluka. Ano to? Sinisik mo, Cheer. Sek. Pagkat tayo. Kung saan? His life geht es, was wird man? Bakit ganun? Nummer Anong Mac? Dala ka daw ng sex. Sex. Na, das können wir nicht so lassen. Sabi ko marami Sex. pa pagkain. Bitte. Marami pa. Marami pa, may sobra pa. Sabi Paano ba to? Basta sabi ko marami pa. may sex. May sex. Funktioniert alles nicht mehr. Bitbit ka ng sex. Wie klappt das denn hier nicht? Dok, isun po siya niya. Dok. Na, aber da kommt kein Zeichen. Dok. Show. Dok na. Hello. Passiert nichts. Kasi passiert nichts. Ja, hier sieht man doch. Das ist ja nicht. Alam mo muna. Ja, aber das springt aber immer raus. Ano daw? Kaya pala, bumapit. Hello. Ja, da kommt immer ein Ay, Zeichen. nein, das geht aber nicht. Da kommt immer ein Zeichen. Was ist los mit dieser? Ja, vielleicht, ich weiß aber nicht, das so alt ist das nicht. Ano ni klaro ano. Hello. Aber der passiert alles nicht. Wieso? Ja, da kommt immer ein Zeichen. Di, waog ka is forbidden. Hello. Nee, ich weiß auch nicht. Manlilibre pa yun. Augnish. Augish. May baso ka, Day? Ich will nicht beim Auto. Butirik na mag-uwi. Hello, mga lala. Mag-party-party tayo dagang. Ay, dito. Akin. Asa? Hindi kayo yun yan. Ay, yung baso ko. Yan dyan. Hugasan mo na ate. Hugasan mo na lang yung baso pag tingin mo na. Okay, this is why is this? Baka kaniyot yan. Ako na ibutang balik lang ha. Anak, anak. Siyempre na ano ka. Kaya kung hindi ako pinag-iba. Bumili na
down. Yung lalab. How are you, mga plangga? Ayaw, gang. Ito sa akin to. Pwede bang... Ano ka nga? Kasal ko muna siya. Pagkikanan. Pwede ba ito lang kaya? Space? Sabi talaga din. Oo. Lalaki space kasi. Pwede sa taas mo sa bed. Pagkatapos, pagkatapos mo po. Kasi kailangan ko ba, mayroong camping na ano? LD. Mayroong camping na ano eh. Exercise na ano. Ano kasi ito ba? Kung ba kasi ito? Oo. Meron camping na ano. Ano, lalag. Meron camping na hindi ba? Ano makuha ko? Maganda siya. Maganda. Ito sa akin. Dahan-dahan lang. Kaya sa akin din I-exercise mo lang. Di ba ko kasunod oh? Ate Melia, yung parad ko na ninakaw. Wala ka ng para. Wala, sabi ko, lupa pa nag-interest pa. Palitan mo na gasol. Tapos sa akin Hindi ko kasi nila, kasi kumpiyansa ako pala naman kasi gusto ko. Dala mo maikwa. Please, naman lang sa Dala kanila. mo gamitin yung relasyon na lang. Hello mga palangga. Kasi ano yun eh, marami ng mga ano dito eh, mga yun oh. Sayang talaga, sabi ko, malang talaga. Tagang mapaami din pinas mo, di ba? Gawin niya kasi ano. RJ. Sige na, Adaway na siya, pagkutay mo siya dito. Pagkutay mo siya dito. Bakit? Subakasin ng ano. Kaya mo yun? Hello mga lalabs. Pinakaman mo! Ano naman ako ba? Bakit hindi ako makapagpapalagay? Buti nakapantalo na ako. Sa kanya, kasi. Hindi tapakan niya! Si RJ din daw. Tapos sabi ko, ala, hirap na hirap ka na. Sabi ko, babala ako. Hindi ko kaya yung hirap na hirap. Uy! Bali, buto nyo na kayo. Pero maakas na Lola. Paano to? Takot ako. Ay, talaga, ang kapit ko sa inyo. Pag mabalik pa ako. Lang Lola Bidanoya starting with kami. Lukman. Nasanay ka naman, babe. Bayro. Ate Melia, at least na-try mo. Wartet nicht neu. Talaga si Nee, Papa bitte niya. nicht neu. Yeah, yung pagkakita. Sabi ko, hindi ko kaya yung pagkakita. Baliktad pa ako. Ay, sabi ko. Ich weiß nicht, woran es liegt. Tapos ako, ganyan talaga ako sa bahay. Alam mo, virgin pa naman yun. Virgin. Oo, di ba sabi niya? Ito ni Shrine. Kaya kanya na lang siya. Wie geht das bei mir nie? Yeah. Nach Hause gehen? Yeah. Noch nicht. Ich bin hier. So is that noch nicht. Ich will noch nicht nach Hause. Isanay mo So bleibt er hier. Nee, ich bin. Ay, ano to? Ba't ganito? Huwag na yan. Andres. Wo komme ich denn hier rein? Kung isabkay na ano, Lukman Bidanoya starting. Nee. Wer starting ito? Nee, nicht Look, das muss sein. Das muss sein. Ich auch, mich auch.
Schau mal, ich kann nicht rein. Warum bin ich denn nicht drin? Dok, basta ako. Labi pa kung gagawin mo ka, mag-paki pa tayo. Dami ko pang gagawin, grabe. Kunti na naman dadalhin mo. Kunti lang ang dadalhin ko. Pero apat yung empake niya. Pero pagdala ako ng ano lang, yung pang mga skincare ba kasi kung wala, meron akong ibigay dun sa chicken kasi kung wala, ayoko yung parang malit-liit, ayoko ng ano, parang nagtitipid. Hindi, yung, di ba pag ano, 30 ml lang, Ah, oo. hindi pwede yung ano, Ano, chicken? chicken lagi sa yung maliit na siguro chicken ko, di ba? Yung mga ano lang. Yung mag-aanlag ba? Tapos mag-additional pa ako ng baggage. Huh? Kasi yung pag-booking ko, isang carry lang siya. Ah. 65 na naman siya. Gusto ko dyan. Gusto sila dyan. Name dahil Paano ba ito eh? Din po dito mo ako. Tapos i-sites mo lang. Ich weiß auch nicht, warum das so gut Yeah. gusto mo kang slok drink ka. May sa oras. Ayun. Eh, paano ba ito? Ba't ga- Baka na sobrang tingin ko rin pa rin yung Pilipinas. Kaya nang nirok dito doon. Ayaw din niya eh. Tapos napasa. Wala siya, hindi siya pwede. Hindi ba lang ba? Ano ba ito? Beispielsweise, ihr habt It's West is only. und seid dann irgendwie zufrieden, dass ihr wieder gesehen habt, ihr könnt es besser verarbeiten und seid dann einfach ein besserer Mensch. Dieses Level kann man aber tatsächlich gar nicht normal betrachten. Es gibt nur einen Weg und das ist dieser. Wenn man von einer Kindheitserinnerung träumt, könnte es sein, dass man in diesem Level aufwacht. Natürlich muss man sich aber dafür in den Backrooms befinden, also in den Backrooms schlafen. Und das Verlassen in diesem Level ist auch ziemlich besonders. In diesem Level muss man sterben, damit man wieder aus dem Level kommt. Denn das ganze Level ist eine Art Traum. So langsam. Leute, Nagkamang. Wissenschaftler bei den Backrooms Nagkamang siya. Nagkamang ang internet. ist, aber man geht einfach mal davon aus. Also wenn man in diesem Level stirbt, dann kommt man genau dort an, Weißt wo du, man Gabriel? davor war, also dort, wo man geschlafen und geträumt hat. Jetzt sind wir bei Level 19, auch bekannt als der Dachboden. 19. Dieses Level gilt als sicher und so wie der Name schon sagt, ist es ein sehr großer Dachboden. Der Boden ist aber ziemlich brüchig, also sollte man vorsichtig sein. Es wird deshalb empfohlen, sehr vorsichtig und langsam durch dieses Level zu gehen. Über dieses 19. Level ist nicht wirklich viel bekannt. Ich sehe jetzt schon Fragen. Ich auch nicht. Was passiert, wenn man durch den Boden fällt? Und diese Frage beantworte ich direkt. Wenn man durch den Boden fällt, landet man im Level Level Alpha. Alpha. Also Level 19. Ayan o, steht jetzt im lumalakas na siya. Gibt es 3 Ausgangsmöglichkeiten. Kumain pa. Ano, isa silang may tarik. Gleich geht's weiter. Lahat sila may mga tarik. Hindi ko alam kung ano naglawan ng tatay nila yan. Kasi yung tatay nila nag-alam ba yun? Hindi ko alam kung may mga tarik pa rin. Wenn man zum Beispiel eine alte beschädigte Tür findet, kann dies zu Level -1, -2, 5, 12, 21 gehen. Wir wollen aber zu Level Hindi 20 din sa iyo. Level 20. Iba bida. gilt Ich auch nicht, oh. Ich kenne mich auch nicht ist mit einfach dem, ja? fast alles sicher. Also seht ihr nicht Bitte, jedes Backroom warum habt ihr schlecht? Also Level 20 Ja, es ist so. Bei dir ist es nicht. Vielleicht müsst ihr immer ausmachen, wieder anmachen. Das ist ungefähr die Größe von Polen. Also ja, groß. Im Prinzip befinden sich überall Kisten und Vielleicht Regale mit ausmachen, einem wieder anmachen oder vielleicht Diesem das Level kann von man ab und zu sogar auf diesem Level aus kann man aber nur zu Level 6 oder Level 22 gelangen. Das kann man, indem man einen bestimmten Flug folgt, der kein Licht mehr lässt. Level 21. Level 21. Das bedeutet, 1,000 mga 1,002. dieses Level besteht aus 4 Fluren, Mahal din sa ano. die 21. 41 Kilometer lang. Yung iba nag-ano, nag-50%. Die Mitte des Levels ist ein kleiner offener Platz Sabi ni mit Maria, Schwingen. Maganda. Kreaturen können in dieser Mitte niemals auftauchen. Dapat quality Aber talaga. natürlich nicht. In diesem Level wird auch gewarnt, als Dapat Geheim talaga, zu sprechen. paano Man talaga. darf niemanden in diesem Level trauen. Wieso, weiß ich auch nicht, aber ihr solltet einfach vorsichtig Kaya sein, yun ka ng wenn ihr TV auf at nakamasahe Menschen ka Cecil. Es gibt auch überall Türen an der Seite von den ganzen Fluren. Und diese Masarap yan siya. verschiedenen Level,
Die Türen führen entweder zu Level 0, zu Level 356, Ich habe keine Ahnung, das müsste auch stehen, aber ich kann Dann das gibt es nicht. aber auch noch Türen mit der Aufschrift Vielleicht 8 bis müsste 20. Diese irgendjemand führen dann anders zu viele Türen. jeweiligen Level, also 8 bis 20. Unbeschriftete Türen führen zu Level 1.5. Eine Tür, die mit einem Smiley gekennzeichnet ist, führt zu Level Fun. Also Also von Fun, diesem Smiley nicht Fun. hier. Von diesem Smiley sollte man auch überhaupt vorsichtig sein. Die sind überall in den Mailrooms verteilt und die führen dann zu Level Fun. Also solltet ihr Nicht irgendwo so ein fahren, Smiley Fun. sehen oder so ein Symbol oder eine Tür mit so einem Smiley, dann solltet ihr auf jeden Fall Abstand halten. Denn Level Fun ist ein extrem schlimmes Level. Also wie man sehen kann, gibt es hier eine Menge Ausgangsmöglichkeiten. Doon sa ano, yung... Außer zu Level 22. Ja, perfekt. Wir gehen da einfach mal rein. Ich glaube, dieses Level hat mit Abstand das gruseligste Level von allen. Level 22 ist ein Level der 4 o'clock. Klasse und 4 somit o'clock auch ba? sehr 6, wala pag 6, wala na gefährlich. yan. Dieses Level ist ein verlassenes Parkhaus mit gelben Stützbalken, viel Asche und Staub von zerbrochenen Gegenständen und zerstörten Autos. Es gibt sogar noch Autos in diesem Level, die Mag-train nicht lang kami kaputt kasi sind, aber parang man ako darf auf ma-stress. gar keinen Fall in so ein Auto hineingehen. Denn wenn man in so ein Auto einsteigt, erscheint eine unbekannte Kreatur auf dem Rücksitz des Mag-isa naman Autos. itong Dieses sila. mysteriöse Wesen hat die Fähigkeit, die Realität und die Gesetze Hello, der Luz. Physik zu verzerren. Also solltet ihr diese Kreatur im Rücksitz sehen, Das- verlasst das Auto so schnell wie möglich. Danach muss man so weit und so schnell wegrennen, wie es geht. Und hoffen, dass dieses Wesen einen nicht erwischt. Dieses Level ist über 450.000 Quadratkilometer groß. Und in einer meiner letzten Videos habe ich ja über die Leere gesprochen, also The Void. Das ist ja ein Ort, der völlig leer ist und sollte man dort einmal reinkommen, ist man dort für immer gefangen. In diesem Level hier Natuloy kayo kann man nun sa sogar Thai? in diese Leere, also The Void, gelangen, Natuloy indem man kayo an nun? einer beliebigen Ecke no-clippt. No-clip bedeutet sowas wie durch die I think Welt. I shop sa internet. Yung sa home ko. Station ko. Irgendwas herum, man kann durch die Wand laufen oder so, trotzdem so im echten Leben. Wollt ihr etwas hören, könnt ihr halt sowas passieren. Macht ihr das an einer Ecke und könnt ihr dann in diese Leere gelangen. Ich habe das jetzt nur noch mal erwähnt, da ich oft Kommentare lese, wo Leute fragen, was ist No-Clip überhaupt? Deshalb habe ich das jetzt einfach mal kurz erklärt. Eine weitere Ausgangsmöglichkeit. 22 Treppenstufen. Ja, dieses Parkhaus hat nämlich auch mehrere Etagen. Ito Dann yung gelangt niloko. man zu Level 33. Wir wollen aber zu Level 23. Also 23. nochmal weiter. Level 23 ist ein Level, somit sehr sicher. 28. Ist dieses Uwi na kami, Level 28. einfach nur ein Raum. Nandito na, Es ist nandito na. ziemlich Level ähnlich. 23. Es gibt zwei Türen und Nandito na kayo sa August ka. eine Tür Tapos führt ins sa tatay na nila yan siya. Maghanap na ako ng Naghanap ako ng ano. Pwede kang mag-grill doon. Entweder ist der Raum frei Mag-auto na lang Aktivitäten, may doon para magdala ng ano. oder es wird eine Ganyan, sabihin mo sa akin. Sa akin. Ob der Raum jetzt frei ist Maglakad oder na lang eine kami Entität im papunta Bett liegt, wird dadurch bestimmt, ob der Reisende, der dieses Level betritt, einen geliebten Kailan Menschen kayo? hat. Ito sa akin, ito yung ligaw ko. Sultan. Kaluka. Bayad ka niyan. Hindi naman. Sich richtig Mag-ano ka lang mag-task. nachdem man dann fertig ist. Kung ano ka, kung kapag hintay ka. Pero kung hindi ka makapaghintay, pwede ka magbili. Pero sa akin, minsan isang 1 euro lang sa akin. Erwähnt gibt es ja zum Palakihin ko na yan siya. das Badezimmer eine aus dem Level hinaus. Und wenn man durch diese Tür Lakihin ko geht, lang. gelangt man in das Level, wo man zuvor war. Sollte man aber, warum auch immer, Isa, Angst vor magsingit der siya? Tür haben, gelangt man zu Level, oder Nag-board, wenn man durch nag-board das na. Fenster springt. Umaya, mag-alas na tayo eh. Sollte man dort aber ankommen, muss man Level 24 Na, mag-uwi na lang eh. Pag das makadun, ist somit relativ sicher. Dieses Level ist ein sehr außergewöhnliches Level. Es ist eine felsige Fläche, umgeben von schwarzem Hello. Belegt O doon tayo sa may labas. Siya mga lalabs, ha? Es kann Ikaw, biskamish makidas. unsere Erde ist, sondern einfach nur Ciao mga lalabs. Thank you so much for joining everything. Ciao. Mag-inom tagang. Ciao mga lalabs. Gusto dali ah. Cancel na yun. Dann ich hab schon. Du musst erst mal warten. Dann kann man um 10 nach Hause gehen, Mama, danach. Ja.